Wer in die Abgründe der Dunkelheit schaut und sucht, der wird ein Licht finden. Es wird bewusst sein, dass der Abgrund auch in die schaut. Das Wort liebt, die Kunst fühlt, die Natur hat die Wahrheit. Nur die hohlen und faulen Bäume los der Windung. Untertitelung des ZDF für funk, 2017